Liebe Zuschauer, ich lade Sie wieder zu einer musikalischen Reise durch die Winter- und Weihnachtszeit ein. Genießen Sie auf dieser DVD einen kleinen Auszug aus meinem Programm Weihnachten mit Katrin. Ich wünsche Ihnen dazu viel Vergnügen und würde mich freuen, Sie und Ihre Gäste mit meinem Programm auf die bevorstehende Weihnachtszeit einzustimmen. Stille Nacht, heilige Nacht, Alles schläft, einsam wacht, Nur das traute, oh heilige, warm. Golde Knabe mit lockigem Arm, schlaf in himmlischer Ruh, schlaf in himmlischer Ruh. Stille Nacht, heilige Nacht, Hirten ist kundgemacht, Durch der Engel, Halleluja, Ladislaus und Annabella In der Ecke eines Fensters, unten rechts im Warenhaus, sitzt die Puppe Annabella mit dem Bären Ladislaus. Annabella weint und jammert und Ladislaus, der grunzt und schnauft. Weihnachtsabend ist gekommen und die zwei sind nicht verkauft. Armer Bär, seufzt Annabella, Arme Puppe, schluchzt der Bär Und Tränen kullern in der Ecke Und das Herz ist beiden schwer. In dem leeren Warenhause löscht man langsam Licht um Licht. Heller als ein Weihnachtsstern, leuchtend Kinderaugen, Schau aufs Kalenderblatt, es ist so weit. Rotten bis das Christkind kommt, nur noch dreimal schlafen, Das ist für Kinder eine Ewigkeit. Die Harfen klingen durch die Winterdacht, Der Himmel hat die Türen aufgemacht. Und die Welt singt Halleluja, Mach auch du die Lichter an, Lass uns an ein Wunderglaube, Dass es Weihnacht werden kann. Wie lang ist das her? Ich weiß es nicht mehr, Ich weiß nur, es war wunderschön, Da lag Schnee auf dem Dach Und ich blieb lang noch wach, Um am Abend die Lichter zu sehen, Die Lichter dort auf dem Weihnachtsmart, Die ich vom Fenster aussah, Dann hört ich, wie eine Stimme sagt, Du warst schon lang nicht mehr da. Und dann freu' mich von den Bergen, Das klingt es noch, Von leuchtenden Kinderaugen. Als ich dort verslang die Engel sah, War es leicht, an ein Kind zu glauben. Und die Lichter von den Bergen, Das klingt es noch, Die brennen auch tief im Herzen, Und ich spüre, Irgendwann geht das Licht wieder an, Auf dem Lübergertrisskindeswald. Der Lebkuh von Luft Liegt noch heute in der Nacht, Denn Weihnachten wird in der Stadt, Auf dem Esel aufs Holz, War ich damals so stolz, Und die Mutter hat Leid zu mir sagt.